Schweineschwarte, der dicke Viehfraß, der kurz vor dem Platzen ist. Wirf den Würfel und hopp, schon wieder ein Hamburger weg. Je mehr er ist, desto dicker wird er und sein Bauch wächst und wächst und wächst. Aber pass auf, sein Bauch platzt und du verlierst. Schweineschwarte, das ist dicker Spaß.